Zählt mal, wie viel Mal sage ich in dem Part Eier, aber nein, eigentlich ist es mir ja egal. Also schau, wenn ich jetzt da ein Teil her tue, dann wären sie ja nur bis dahin geschwemmt. Aber das sind ja so Mungos und kumpen dann runter, hä? Also ist es ja ganz okay eigentlich. Ich darf einfach kein Wasser mehr haben dort oben. Dort unten. So. Und ich stelle jetzt die auch da her, weil rauf können sie ja nicht. Moment. Oh nein, das ist zu viel gewesen. Über können sie jetzt auch nicht mehr. Das heisst, sie können nur runtergumpen. Also ist es okay so. Oder? Ja. So. Da noch eins. Jumpen dann wie wild rum, sind am Durchdrehen, weil sie kein Hirn mehr bekommen und dann, ja, klatschen sie halt rein. Oder? Eben, Andi, sorry, wenn ich nur mit dem Andi rede heute, das war seine Idee gewesen und ja. Ist jetzt gerade runtergefallen, oder bin ich blöd? Ich habe jetzt nämlich einen Schatten gesehen, ich kann gerade nicht zurückspringen. Ja, voll! Also, ich darf dort kein Wasser mehr haben, dass es da absmilkt. Oh nein, jetzt wäre gerade ein Vertrinken gewesen, der Sommer. Ja gut, Vertrinken wäre zwar auch stylisch. Weil jetzt chillt es einfach mal dort. Und das nächste Mal, wenn ich runtergehe, werde ich wahrscheinlich Uhren verschrecken. Aber ja, das ist ja lässig. Ich verschrecke mich gern selber. So, das Hobby von mir. Jetzt habe ich natürlich zu wenig Schilder. Weil ich eigentlich mit 2 gerechnet habe, warum auch immer. Eben wahrscheinlich, weil ich das einfach nicht checke. Und ich stelle es jetzt mal wieder, wie das vorher, so stylisch schräg her. Weißt du? Es kommt voll gut an bei den Zombies, dann wollen alle dort runter. Ich kenn's, also ich weiss, was es gibt. So. Ich weiss, ich bräuchte ja noch mehr, aber noch 3 mehr, aber da habe ich noch kein Wasser, da bin ich jetzt mit drin, et cetera, et cetera. So. D. Da voll nicht D. Das stresst mich grad, das D. Nicht. Ja, nein, nichts ist gut. So, jetzt habe ich einen Fehler gemacht, weil das Wasser müsste nicht da oben kommen. Wie ihr seht, bin ich der Profi-Schildermacher. So, muss das so gehören. Das ist ultra stylisch grad, das ist die neue Mode bei den Zombies. Wieso? Ah. Ich brauche noch Zeit zum Arbeiten. Ich denke mal, das muss jetzt noch weg. So. Und dann da noch ein Schildchen. So. Und dann können wir das nicht weg, oder? Genau. Ah, und da ist der Spanner wieder drin. Ist jetzt eigentlich Nacht oder Tag? Eben, ich hasse Regen, es ist so mühsam. So. Was meinst du, Andi? Wie könnte ich das noch anders machen? Ich könnte einfach noch etwas draufschreiben. Weißt du? Oh. Verschreckt hat mich zwar nicht, aber nervig ist er. Und da sieht es einfach noch hässlich aus da unten. Ja, weil ich denke, die versaufen eigentlich. Aber schau das mal an. Muss alles zugehen. Alles. Ah, ich habe ja Cleanstone gemacht. Den kann man sicher einen Tag holen. Kann ich da zumachen. Ja, sieht sich ein bisschen schön aus. Von wo kommt jetzt das Wasser eigentlich wieder? Aha, ja, ist ja logisch, ich bin ja runtergefallen. Dödel. Gut, jetzt mache ich es so. Ja, das ist korrekt. Ich kann wieder reingehen. Weil ich will es ganz gerade. Hallo? Hoi! Zusammen! Ja. Sehr schön. Unser Lift. Dann sammle ich die Eier ein. Hole ich hier oben Cleanstone für die Mauer, nachdem ich die Eier... Was ist da los? Bevor ich die Eier verschossen habe... Hey, ist wie Ostern. Sag's dir. Nein! Ah. Jetzt habe ich sie in die Wand reingeschossen und dann ist der drin verreckt. Ich probier's mit dem. Hey, chillt's mal, Hühner, chillt's mal, sonst gibt's Bullen. Yeah. Nein. Ich weiss nicht, da sind wir schon etwa 5 rausgeflattert. Nicht heute. Aber eben, ich glaub, da geht's einfach nicht. Warum auch immer. Ach, die Eier. Ey. Aber er füllt sich langsam mein Hühnersetzkasten. Ey, Hühner! Und werden da unten immer mehr. Ey, chill jetzt mal raus. Und weg und so. Ei, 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 das ist ja unglaublich. Da müssen wir auch mal fast so ein Ding aufmachen. Eine Eisenbahn. Nicht, dass ich nicht mehr muss laufen. Die Tür ist offen, das gibt's ja mal gar nicht. Ups. Ja, das kommt hin. Ja, nehmen wir mal. 3, 2. Wo ist das? Wo ist es? Ah, stimmt, die habe ich ja erst gemacht. 64? Ja, das langt. Das ist meine Private Dusche, weißt du, was ich meine? Wenn ich so mal ein bisschen dreckig bin von mir, mache ich so, nimm da Knochen, mach Knochenseife draus, weißt du, so voll genial. Knochenseife, reibe mich mit dem ein, schrubbe mit dem Pickel ab, weißt du, so Eisenherd, Eier aus Stahl habe ich. Das geht ohne Problem. Ui, jetzt habe ich easy Legs. Achtung, Moment, jetzt geht's wieder. Also ich hole da mal geschwind die Eier. Natürlich, da poppt schon wieder raus. Und muss es auch mal rühren. Nein! Ah, ich habe noch eins. Nein! Ey. Die... Geh mal weg, ey. Yeah. Toll. Wieso hat der jetzt überlebt, sag mal? Sorry, aber du musst im Moment noch weg. Ah. Sorry, dass ich jetzt den weggecheatet habe, aber es ist mir einfach zu unsicher gewesen, um jetzt den runterzunehmen. Wieso hast du überlebt? Kannst du mir das verraten? Wenn ihr den Grund wisst, bitte mitteilen. Ich würde es sehr gerne wissen. Ich glaube 64 lange nicht. Ah doch. Ist doch nicht so hoch, ist wahrscheinlich nicht genug für mich. Ups. Hey, Hugo Toni! Wie geht's, wie steht's? Alles fit im Schritt. Wunderprächtig. Alles cool in Kabul, alles klar in Kandahar. Und alles klappt in Bagdad. Und So, wie es die Viecher halt wollen. Dann hauen wir da mal ein bisschen weg. So. Das auch. Weil es sieht einfach scheiße aus. Ah, da war mal etwas gewesen. Interessant, interessant. Ich muss schnell wieder zu. So, jetzt komme ich natürlich nicht mehr hoch. Oder? Nein, natürlich nicht. Aber ich wollte sowieso mal noch eine Leiter holen, um dort oben die auch her zu tun. Gut. Projekt Eier. So. Ja, komm. Ich kann nicht mal meine eigenen Stege drauf. Ich baue mir jetzt dann noch so ein Gartenhögli, so meinen eigenen Weg, wo die Hühner nicht rein können und ich einfach nur geradeaus kann laufen. Dass ich immerhin durchkomme. Ah, ich bin ein bisschen dreckig. So. Ladders. Ich brauche Ladders. More Ladders. Ja, vor allem brauche ich jetzt einen Lava. Sicher. Ui, schon wieder Lags. Schon wieder 3 Minuten vorbei. So. Gut. Ey. So, amigs, wenn ich Lust habe, wenn ich nicht böse bin, mache ich auch dann. Zack, und die Hühner los und. Ah, nochmal und so. Weißt du, was ich meine? Ich kenne das Gefühl, wenn man einfach will auf Hühner einprügeln. Wenn nicht, sind wir ein bisschen komische Leute. Oder ich bin komischer, hä? Nein, nein, genug von mir. Ahoi. Oh, ahoi. Nein. Ich bin so ein Idiot, weißt du? Ich bin so dumm. Oh, Halleluja. Aber sie sterben nicht. Okay, weißt du, ich baue das mit den Schildern ab und ich lasse einfach gnadenlos ertrinken. Gell? Hast du mich verstanden? Ja, komm doch, ich komme zuerst. Gut. So, haben wir das geklärt. Allerdings werde ich das Wasser erst fließen lassen, wenn der letzte Kanal fertig ist. Aus dem Grund, weil das... zwar nein. Ich glaube, es ist egal. Weißt, ich überlege mir gerade wegen der Strömung. Hey, geh mal weg. Kann man Eier essen? Nein. Gut. Man kann aber Kuchen daraus machen, ich weiss. Was soll ich sagen? Eben das Wasser wegen der Strömung. Ich habe gedacht, wenn das zuerst fließt, ändert sich die Strömung nicht mehr. Aber die ändert sich doch gleich, oder? Ich glaube schon. Pumpkins nehme ich auch mal mit, weil ich will die mal züchten, mal schauen, wie das funktioniert. Nachgelesen habe ich noch nicht, wie das geht. Also wie lange das es geht oder ob man einen bestimmten Abstand muss haben oder pff, keine Ahnung, Wasser nebendran, glaube ich nicht. Hm? Sorry, ich musste einen Schluck nehmen. Was habe ich jetzt schon wieder machen? Eben raufgehen, den Kanal machen. Ein paar Kessel mehr, würde ich sagen. Die Spinnen können einfach nicht reingehen, Mist. Es müsste breiter sein. Ja gut, Spinnen sind, die brauche ich ja nicht. Scheiß auf das, ich habe eh keinen Bogen. Selten. Wolle hole ich von den Schäfli. Bones brauche ich mal. Ah, falsche Kiste. So, eben, den Kanal bauen brauche ich Cobblestone. Ich brauche Schaufeln und Erde, das habe ich da. Das brauche ich nicht. Sapling und das brauche ich im Moment. Ich brauche mehr... Ach, ich brauche die auch noch nicht, das mache ich ein anderes Mal. So. Cobblestones holen wir... Hol ich mal noch ein bisschen mehr, ich habe ja genug. Da, Glas, wegen dem bin ich vor allem auch aufgekommen. Nehme ich einfach gerade das Chicken.